Ben, ich habe einen Job für dich, so ein Typ will raus in die Wüste. Wenn Sie hier rumpallern, erschrecken Sie das Wild. Das Wild hat bereits Angst, deshalb wird es ja gejagt. Siehst du irgendwas? Nein! Gottverdammt! Ich habe ihn mein Leben lang gekannt. Wir müssen ihn in die Stadt bringen. Ben, die Situation ist komplizierter als du denkst. Meine Konkurrenz, die werden mich vernichten, wenn sie Wind davon bekommen. Was ist das? Was ist das? Was ist los? Scheiße. Schuhe und Socken. Nach Blödsinn sehr schief. Okay, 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 okay. Das hier wäre Mord. Nein, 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 nein. Ich bring dich nicht um. Ich seh dir nur beim Sterben zu. Jetzt geh, Ben. Sieh dir die Sonne an. Sie lieb dich, Ben. Sie lieb dich, Ben. Und du bist wirklich Liste. Ich glaub, du bist. Was bist du doch für ein kluger Mistkerl? Vergiss es, Ben. Du entkommst mir nicht.